Ich habe meine Haare gefärbt gestern. Babyblau. Der Grund, keine Ahnung, es sieht verdammt icy aus, richtig fresh. Ja, hallo zusammen, das habe ich vergessen, hallo zu sagen. Heute ist Mittwoch, ich gehe heute in die Schule und dann in den Europapark. Aber erst am Abend. Ich vlogge hure Scheiße. Ich schneide meine Videos auch nie. Das Problem. Ich filme jeden Tag oder jeden zweiten Tag, aber ich schneide dann nie. Ich habe den Vlog vom Mänti immer noch nicht geschnitten. Den ganzen Tag gefilmt, aber nicht geschnitten. Ratet mal, wer da ist. Ah. Ja, hure Jetlag. Ja, Jetlag, aber nicht so wie du. Ich bin nicht hure am Arsch. Und ich habe hure Pick von hier und da und da und da und da und da. Und das hier ist hure grusig. Das ist so aus. Ah, die hure Pickel wegen mir. Ich will ihn ausdrücken. Lieber rot als weiß. Ich finde gelbe Pickel attraktiver. Nein, wenn du einer Frau auf das Date würdest gehen, hättest du lieber so einen weißen Pickel im Rücken als so einen roten. Du hast recht. Hey Gabi, Ja? um was geht's in deinen Vlogs? Es geht einfach um. Also das Ziel ist auch immer, dass Leute am Ende unterhalten sie wurden. Was? Ja, nee, am Ende geht es immer. Das Ziel ist auch immer, dass du am Ende wenigstens dreimal gelacht hast. Nur dreimal. Nein, dass du einfach gelacht hast. Dass du echt, weißt du, so. Komm ins Bett. Nein, in den Vlogs geht es einfach so darum, dass Leute Spass haben. Weißt du, sie schauen es. Okay, ein paar schreiben dann am Ende einfach: „Geil, habe ich 10 Minuten von meinem Leben verschwendet.“ Aber im Endeffekt musst du es nicht so anschauen. So: „Oh nein, Zeit ist Geld, Zeit ist wertvoll.“ Nein! Doch einer und dann ist die Zeit lang. Dann geht eine Minute oder wie eine Stunde. Ah, du wirst nie mehr einen Sponsorvertrag bekommen. Mal, ich bekomme einen Sponsorvertrag. Oh shit! Ich filme meinen Tag und nehme dann das Beste raus. Okay, also. Das hier ist Melania Trump. Am Trump. Bitch! Ja, du musst immer einzoomen und auszoomen. Ja. Die Leute sind jetzt hure am. Ja, aber das, Die hure Kopfweh jetzt, die schauen. Das geht ja! Der Shit ist abgelaufen. Der Koch da, schau mir die ganze, der Koch macht mir die ganze Zeit an. Ey, wir sollten irgendwie ein bisschen krasseren Scheiß auf dem Markt halten. Die Channel wird langweilig, Alter. Hast du gemeint, bist im Meer? Das ist wieder Gabirano arbeitet. Oh wow. Oh. Wir gehen rauf in den 6. Stock, in Schweizer Das Hof. ist verdammt viel Platz, gell? Ja, hier wirklich. Musst immer. Oh shit! Oh shit, er ist angeholt! Oh fuck! Der geht ab. Hoppala. Ey, ist das eine Kamera? Was ist passiert? Was ist passiert? Ja, jetzt sind wir in -1. Ah, jetzt startet er wieder. Ah, chill. Springen wir wieder. Oh, Alter, wir sind richtig gedroppt. Ja, so. Wir sind runtergefallen schnell. Freifall. Ja, hure Wir schnell Vorbereitung für Alpamare, Europapark, Alpamare ist Europapark. Wie Six Flags. Oh, das ist falsch. Das ist 5, wir müssen 6. Ah, wir müssen 6. Ich bin hure müde, Alter. Haben wir hier noch Shisha? Ja, aber schon, schon. Oh. Alter, ich fühle mich im Fall hure, Bro. So gut wie in der Schweiz sein, hä? Ich schwöre. Oh, Bendrit kommt auch an unsere Party. Am 26. Oktober am Samsara Bar. Du weißt schon, wir sind gefickt. Langstrasse 120, es wird pumpenvoll sein. Sag es nicht, wer rauskommt. Sag nicht Es alles. kommen Kranke. Sag nicht alles. No, einfach top vom Game, top vom ganzen Game. Es kommen echt gut, es kommen recht gute Rappers. Was recht, ey. Wir machen einen Showcase und ja, Ja, es wird lustig. echt Und hure am klein. Tag- Es wird hure klein, Und am aber Tag, das ist das Wichtigste eigentlich, ist Fan, also Gabiraner Treffen für all die, die noch nicht 18 sind. Ihr könnt alle am Tag vorbeikommen, von 1 bis 7, bis 5 Uhr, am 26. August im Sauce Store. Sag ich schnell Sauce Adresse. Store. Sauce Store ist ja in Zürich. Das ist an der Badestraße 156 in Zürich. Und es wird Musik haben und Ah ja, sag noch, wer kommt auflegen. Amos 206 wird auflegen. Ja, wir werden eine gute Zeit haben, den ganzen Nachmittag. Und dann am Abend, ab der 11 Uhr, 11 Uhr ist die Türeröffnung in der Samsara Bar, Langstrasse 120. Kommt vorbei, es ist ab 18 Uhr und 18 Franken Eintritt. Ah ja, wow, ja, Alter. Wir haben so viele Gründe, dass du musst kommen. Ja, du, So viele es gibt Gründe, gar keinen Mann. Grund, dass du nicht kommst, Alter. Du musst kommen, es ist an der Langstrasse. Es ist Bro, wenn du nicht kommst, verpasst du etwas. Wir am 4 Uhr am Morgen schauen wir noch alle Conor McGregor gegen Mayweather. Ich Ey. bin für Mayweather. Für wer seid ihr? Schreibt es in die Kommentare. Ich bin für Conor. Fick Mayweather, ciao. Nein. So. Kuku, bist am Ziehen, bist am Shisha rauchen. Du mal cool. Du mal, schau mal. Ja, genau, so cool. Du so, als würde ich nicht filmen. Weißt du, als wärst du in deinem Element so am Überlegen über das Leben. Weißt du, so, was man so. Shisha ist zu hässlich. Ist richtig. Leck, Bobby, bist du rot? Hey, ich bin fast so müde. Du bist jetzt so, als hättest du Ahnung, was du machst. Ich habe Ahnung. Schon? Wer hat's gelernt? Ich hab mal in der Shisha-Bar geschafft. Als was? Als Tester. Die kratzt. Was haben sie da? Als Kopf. Der Kopf sieht aus wie, keine Ahnung, so eine Milchkanne, weißt du? Wie das hier. Zieh mal richtig fest. Du musst sterben. Nein, aber wenn du do hier ziehst, it ist for so- the fans. Aha, wir hätten richtig so ziehen. Besser. Okay, ich nehme alles zurück. Das ist gut. Ja, ist gut. Gib mal. Ist gut. Hey, ja gut. Dann hab ich die Kamera vergessen. Jetzt bin ich alles rübergesäckelt. Und es ist eigentlich noch dort gelegen. Darum ist Bern besser als der Rest der Schweiz. Es ist Bern. Du hast meine Kamera dort am Kurspark liegen, gell? Alter, ja, ich hab grad so überlegt. Ich hab grad überlegt, wo du sie hast lassen liegen. Weil da unten war es nicht. Wow, ist echt dort gelegen. Und niemand hat es genommen. Darum liebe ich die Schweiz. Ich hab gesagt, ich hab's genau gleich gesagt, aber ich hab Bern gesagt. Darum liebe, ja, Bern, wirklich Bern. Die Schweiz ist immer besser, aber Bern. Shit, Leute nehmen einfach nicht. Hä? In Konzi. Ciao. Das ist richtig geil. Also, was ist passiert? Was ist passiert? Ah, ich hab so Freude. Ich habe gerade am EAZ telefoniert. Ich habe mit ihm telefoniert und ich habe ihn eben gefragt, ob er kommen will am 26. Ich habe gefragt, ob er und Zen wollen kommen. Und sie kommen! Sie kommen! Sie kommen am 26. August. Was passiert denn? Video Release ist dann den ganzen Nachmittag in Zürich kannst du mich nachreden? Am 26. August. Okay. Am 26. August. Hey, wir sind jetzt da in Rust. Es ist 8 Uhr. Es ist so spät, aber 8, ja. wir gehen jetzt mit 20 Minuten. Und es ist, glaube ich, so ein Gewinnspiel. Oh shit, Kleber, das ist so weird. Ja, wir müssen Kleber holen. Ja, gang sogar holen, weil wir müssen ja nicht das zweite Kleber holen, gell? Also, hallo. Ja, okay. Ja, Hast du etwas gegen Schwule? Nein, ich bin selber schwul, wo ist das Problem? Hey, was wie hast du das jetzt gemeint? Das ist schwul. Ja, logisch. Ach so, also, okay. Ich muss verdammt pissen. Ja, aber kann ich denn noch? Mach mal schnell. Ich will go Bahn fahren. Alter, ganz schnell beiseln. Run, Forrest! Run! Okay. Schau, Gürtel auf. Wow, du bist fast umgekehrt. Fast umgekehrt. Wir sind jetzt endlich im Europapark, wir gehen rauf. Wir gehen oben. Ich bin auch viel zu alt. Oh shit, die sind ja auch alle. Stinkt nach Pampers, wieso? Die sind ja alle im. Wow. Die sind auf zwei. Die sind alle so alt wie ich. Jetzt. Nein, nehmen wir nicht. Also ich meine, die Rutschbahn. Wow! Oh, wir sind ganz oben. Dragon's Fire. Bis dann. Hast du Wetter? Wow, bist echt null rausgekommen. Schon? Lass ich. Dann gehe ich hier. Okay, das ist scheiße. Okay, es ist. Ich bin einfach angehalten. Was soll das Scheiße? Was sind wir? Wieder mal spät. Die anderen sind dort hängen, ich weiß nicht wo. Wir sind zum Blue Fire. Blue Fire. Mit 20 Minuten, die warten dort. Haben halb und jetzt ist schon, keine Ahnung, 25. Viel zu spät. Oder nein, also wer am Schluss übrig bleibt. Der Blue Fire ist eh langweilig. Wir können eine halbe Stunde lang auf der Blue Fire sein. Eine halbe Stunde lang. Der, der es am längsten aushaltet. Du schaffst es. Sicher, Mann. Wenn ihr fertig sind, bin ich einfach wieder da. Blue Fire ist echt lame. Hoi! Blue Fire ist lame. Ja, wie deine Haare. Hoi! Blue Fire ist lame. Ja, wie deine Haare. I'm roasted. Er ist schon mit der ersten. 8 Runden! 8 Runden! Alter, wir machen 10, wir machen neue 8 Runden ist der Rekord. 8 Runden ist der Rekord, ist verdammt weak. Alter, die sind alle weak, das sind echt Deutsche. Selbst schon. Wir schaffen mehr. Also ich mache ein bisschen Kotzen. Hey, ist jetzt irgendwie du Wichser. Kotzt dich voll an. Irgendwie ankotzt du glaubst, hey. Ah, ich habe sie gesehen, Long Street. Ja. Nein, nicht länger. Nein, Samsara Bar. Komm vorbei. 26. August. Schau, ey, ist alles für uns. Gang, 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 gang. Alles für uns. Alles am glänzenden jeder vom Team. Alles am glänzenden jeder vom Team. Gotta represent. Oh. Fuck ja! Nee! Zehn die Runde! On the blue motherfucking fire! Woo! Woo! Lupige Scheiße! Ja, das darf ich nicht machen, ist scheißegal. Noch ein! Woo! Oh, mir geht's so nicht gut, ich komm noch! Bungang oder Geschi! Oder Geschi! Ich habe jetzt 10 Runden Blue Fire gemacht und ich habe wirklich nicht gedacht, dass es mir so schlecht geht. Es geht mir so schlecht, ich kotze. Hey, wie geht's dir? Gang, whole lot of gang shit. Mir geht's gut, meine Stimme ist echt weg. Sie hat seine Stimme verloren. Wie geht's dir? Ich kotze jetzt. Also nein, es geht gut. Alter, ich zittere. Alter, meine Basics. Oh. Gabi. Oh, fokussiert nicht. Ja, Gabi, lachst du bei mir oder? Oh mein Gott, Kotzbald. Kotze nicht, ich bin so. Schau. Aber ich muss wirklich. Jetzt hat dich jemand gecatcht, hä? Mir geht's nicht gut. Alter, Hure Fische. Ich glaub, wenn ich kotze, geht's mir auch besser. Whole lot of gang shit. Nein! Whole lot of gang shit. Weh, Mann. Oh, weh. Du bist so grusig im Fall. Du bist so grusig. Weh, Mann. Hör auf, ist gut. Oh. Weirdo represent. Hier beobachtet er ein Gabirano in der Natur. Sucht nach frischer Nahrung. Ich bin am Fischen, Bro. Ich bin am Catfischen. Oh, wow. Ja, das machst du wirklich so. Weißt du, wenn ich in meine Kotze hineingefliege? Oh. Was machst du eigentlich? Jerome, es längt, komm, wir gehen. Jerome! Was suchst du? Du weißt, wir rocken das Gucci-Story und alles ist clean. Wir schießen nur Snitches, mein Nigga, nicht alles ist real. What the fuck these niggas hating for? Tell them that I'm waiting on them, let a nigga overdose.